Sie rissen mit der Mutter mich ins Lager. Sie schleppten mich vor den Altar und weiten der Göttin dieses Haupt. Sie war versügt. Sie wollte nicht mehr Blut und hüllte rettend in eine Wolke mich. Ich bin ein Mensch! Und besser ist es, wir enden. Voll guten Mutes wie voll guten Willens dringst du in mich, dass ich mich fügen soll. Und hier danke ich den Göttern, dass sie mir die Festigkeit gegeben, dieses Bündnis nicht einzugehen. Es spricht kein Gott, es spricht dein eigenes Herz. Ich bin ein Mensch!